Servus Bullibastler, heute schauen wir uns mal an, wie wir den Luftfilter wechseln. Los geht's! Der Luftfilter sitzt, wenn man vor dem Bulli steht, links in diesem Kasten. Um den Filter zu wechseln, muss der Luftmassensensor ausgesteckt und der Schlauch Richtung Motor abgezogen werden. Den Luftmassensensor kann man einfach abziehen, indem man hinten die Arretierung einfach auch nach oben zieht. Und um den Schlauch abzuziehen, muss erst die Schelle gelöst werden. Der Luftfilterkasten selbst ist mit zwei Verschlüssen vorn und hinten zusammengeklickt. Auf der linken Seite wird der Deckel von dem Kasten mit drei Doppelnasen gehalten. Dann den alten Filter raus. Der hat es bei mir schon ganz schön nötig gehabt, wenn man das im Vergleich mit dem neuen auch sieht. Dann alles schön sauber machen. Den neuen Filter rein, dabei auch darauf achten, dass er am Rand satt in der Nut sitzt. Den Deckel wieder drauf. Festklipsen, das Kabel vom Luftmassensensor aufstecken und zum Schluss Schlauch und Schelle wieder drauf. So, das war's. 10 Minuten hat's gedauert, das Ganze. Eine ziemlich leichte Geschichte, kann man nicht viel falsch machen. Alles, was ihr braucht, habe ich euch unten verlinkt. Achtet bitte bei den Luftfiltern drauf, dass ihr auch den richtigen für euer Modell habt. Ansonsten viel Spaß beim Fahren und wir sehen uns beim nächsten Video. Ciao.